Hallo Leute, heute zeige ich euch, wie ihr in GTA Online Soundpacks machen könnt. Also zuerst geht ihr auf einen Discord. Ich bin auf Multis 5M Stuff, kommt auch drauf, wenn ihr wollt. Dann müsst ihr hier suchen bis Soundpacks und dann könnt ihr hier eins von den allen aussuchen. Ich habe mir bis jetzt das hier ausgesucht. Dann müsst ihr auf euren 5M Ordner gehen. Also Main 5M Ordner, x64, Audio, SFX. Dann müsst ihr das halt wieder hier. Geht ihr auf Downloads, dann müsste hier irgendwo das Soundpack drin sein. Bei mir ist es hier. Aber ihr braucht dafür auch noch Ding. Das hier lösche ich erstmal. Ist Resident noch dran? Lösche ich auch. Dann packe ich diese zwei Dateien da jetzt mal rein. Dann packe ich mir das hier auf meinen Desktop. Dann wartet kurz, das habe ich jetzt schlecht gemacht. Dann ja, das war nicht gut. Also ihr müsst auf euren 5M GTA Ordner x64 Audio SFX, dann Weapons Player RP und Resident RPF. Ziehe ich mir da raus. Und das hier ziehe ich mir auch mal da raus. Dann braucht ihr Archivix. Ich muss es selber kurz suchen. Das ist hier Archivix. Dann nimmt ihr diese zwei Dateien da drin, packt sie da rein, nimmt beide Dateien, packt sie ins Archivix rein, drückt dann Enter. Und die zwei tut ihr jetzt da rein machen wieder. Und dann hört ihr gleich. Ich gehe kurz in Game. Ja. Wir sehen uns gleich. Ihr könnt ruhig vorspulen. Weil ich kann das irgendwie nicht schneller machen. Es tut mir leid. Ja. Ciao, bis gleich. So, und da sind wir schon in-game. Also, ich spiele auf den Server, wie ihr hört. Das ist kein normaler PS-Sound mehr. Der hört sich so an. Ja. Ja, und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und wenn ihr irgendwelche Hilfe braucht, dann kommt ruhig auf einen Discord-Server, der heißt Space Leaks hier. Weil, ja, ihr wisst, hier, Ding. Ja, hier gibt's halt gute Sachen. Und wenn ihr Hilfe braucht, kommt in den Support Warteraum. Und dann kann ich euch moven und dann kann ich euch helfen bei der Sache. Okay, also ich tue euch diesen Discord-Server nochmal verlinken. Und ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Viel Spaß noch heute. Ciao. Bis irgendwann.